Josef Guggenmoos Katzen kann man alles sagen Auf der Treppe saß ein Mädchen, ein graues Kätzchen auf dem Schoß. Dreimal drei ist zwölfundzwanzig, flüstert es ihm ins Ohr. Aber ja, nicht weitersagen, ernst sah es das Kätzchen an. Keine Sorge, dachte ich, als ich's im Vorübergehen vernahm. Katzen kann man alles sagen, was man auch zu ihnen spricht, sie verraten kein Geheimnis. Katzen machen so was nicht.